Ein stiller Beobachter ist erforderlich. Ja, das wärst du nicht. Verschiebe, verschiebe, verschiebe. Da, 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 nein. Kann ich da vielleicht mit Bäumen? Nein, nicht ganz. Das nützt wahrscheinlich auch nicht. Den ich aber ist das so. So. Nein. So. Oh, falsch. Nein. Da. So. Nein, auch nicht. Auch nicht. Und auch nicht. Ist fast klar gewesen. Na, dann gehen wir halt nochmal zurück. Da können wir sicher irgendwo runter. Oder nicht? Dann ist da nicht mehr irgendwas. Ja, gehen wir mal so durch. Und oder irgendwie nicht. Du musst ja fast sterben, damit ich nochmal durchkomme. Oder nicht? Muss ich jetzt echt sterben? Ich will nicht sterben, ehrlich gesagt. Ich will also wirklich nicht sterben. So ganz wirklich nicht. Mal schauen, ob ich was übersehen habe. Das kann nicht sein. It isn't possible. Also ich muss jetzt sterben. Das ist was ist das Einzige, was geht. Hä? Hä? Was läuft grad? Hä? Also ich bin ja froh, dass der halt sowas gemacht hat, aber wieso? Frage ich mich grad. So. Schlüssel. Karte geht ab. Ja, es tut mir leid, aber ab da hat's an, so wie es aussieht, hat's meine Spur, also Soundspur, geschrottet. Und das heißt, ich muss es jetzt nachsynchronisieren und während ich da 50.000 Mal durch die gleiche Karte durchklicke, habe ich jetzt auch schön erklären. Ich hoffe, es stört euch nicht zu fest und ich versuche so gut und spaßig wie möglich nachzukommentieren. Was natürlich, und ich keine Erfahrung habe bis jetzt, aber da kommt schon. Okay, so wie es aussieht, habe ich da die super Idee gehabt, die Kuppel ein paar Mal in Lava zu versenken. Ich weiß schon, was mein Gedanke da dabei war, aber das dreimal zu versuchen, ist vielleicht auch ein bisschen hobbylos gewesen. So, jetzt habe ich es endlich gemerkt und gegangen zur anderen Stege dort hinten wieder rauf. Und ich frage mich grad wahrscheinlich, wieso dass der Typ dort steht. Was ich mich eigentlich immer noch frage, weil ich immer noch nicht weiß, wie ich den aktiviert habe. Verstecken hat nichts genützt. Egal hinter welchem Block. Der Typ hat irgendwas von verstecktem Beobachter gesagt, aber naja, lassen wir da. Das kann ja nicht jeder alles wissen, oder? So, der Weg ist frei, juhu! Noch kurz auf den Händchen wechseln und irgendwas Komisches machen, zum schauen, wie ich an den Knopf komme. Und ich aber nicht rankomme. Und ja. Zuerst die da killen. Au. Das ist wieder typisch für mich. Wieso stand ich so nah bei dem Mann, wenn er sowieso belebt wird? Und ja, okay, das ist da irgendwie fail gewesen. Und der wird flüchen und der auch. Beziehungsweise der kann ich sowieso nicht killen. Bleibt da fettere. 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 Bleibt da Vieh. Das lässt sich von dieser Seite nicht öffnen. Eigentlich schon, aber lassen wir's. Yeah, super Schleuder! Jetzt können wir nämlich einen Haufen Rätsel lösen. Das Problem ist einfach, dass ich die nicht finden werde. Glaub jedenfalls. So wie ich es in Erinnerung habe, habe ich wieder mal keinen Blassen, wo das ich mich selber in dem Dungeon befinde oder wo das Der Rest ist, was ich muss suchen, was sich in dem Dungeon befindet. In anderen Worten, wir sind ziemlich verloren. Und das ist auch ganz eine super Idee von mir, aber ich habe das souverän gemeistert. Oh mein Gott. Es ist eigentlich schon ziemlich lustig, mir beim Spielen zuzuschauen. Da merke ich gerade, dass es in die falsche Richtung dreht. Ich versuche, es umzukehren, aber oh mein Gott, es geht nicht wieder rauf und da komme ich auch nicht weiter und keine Ahnung, was ich jetzt mache. Link, wo gehst du an? Oh, fail. Naja, immerhin habe ich es da durchgeschafft, ohne nochmal getroffen zu werden. Töpfe zerschlagen, Töpfe zerschlagen, Töpfe zerschlagen. Oh nein, wie viel Mal stirb ich da mal? Und? Ich habe es beim ersten Mal geschafft! Oh mein Gott! Das ist ja. Und, oh mein Gott, ich bin ganz beeindruckt von mir, ohne einmal getroffen zu werden. Okay, da hat es mich jetzt getroffen, aber kommt. Das ist vernachlässigbar. Ich meine, habt ihr die Sprungkünste vorne gesehen? Das ist ja so. Und da, oh, wenn ich da ausweiche, es ist so genial. Die Schlangen haben keine Chance. Keine Chance. Und ich habe gegen mich selber auch keine Chance. Ich bin so awesome. Sogar mich selber wirf ihn ab. Oh mein Gott. Was wird er wohl als Nächstes tun? Jetzt merke ich, dass das da der falsche Weg ist, und kann ja verschaben. Wahrscheinlich gemacht so. Oh, Ja, da hat ich noch 50.000 Mal treffen. Ja, genau so. Jetzt da geht's weiter. Ah, und unsere lieben Freunde. Dem Dingsbums. Den habe ich, glaube, geschafft. Aber nach langem Probieren. Ich habe Feuerkerne genommen, weil den habe ich am meisten. Und die sind am einfachsten wieder zu bekommen, also von dem her. Ja. Okay, zwei aktiviert. Aber alle drei müssen gleichzeitig aktiviert sein. Und die Blöcke zu verschieben funktioniert nicht. Da tue ich gerade irgendwelche. Ja, das geht echt, wer der Block nicht tut. Ist gut erkannt. Und ich habe. Oh mein Gott. Das ist super. Ich will das Spiel nachvertonen und erstens hat jetzt gerade kurz das Video gestoppt, weil ich schaue das ja quasi nochmal an und rede dazu. Und jetzt nehme ich es wieder für spulen und muss das jetzt so zusammenschneiden, dass es so aussieht, als wäre nichts passiert. Und vorne hat gerade mein Bildschirm gemeint, da muss ich kurz in Sparmodus gehen, also Energiesparmodus. Und das finde ich auch super toll, vor allem, wenn ich muss auf dem Bildschirm was schauen. Wieso schaltet der ab, wenn es Video läuft? Ernsthaft? So, ich habe es geschafft. Ich weiß aber nicht, ob ich das so hätte sollen machen. Echt nicht, aber naja. Ich habe es geschafft, also tut das nichts zur Sache, wie ich es geschafft habe. So, da, das habe ich, glaube, schon, ja. So wie es aussieht auf der Karte, habe ich den Schatz schon geschnappt. Und jetzt wird ein Teil nochmal kommen, wo die Tonspur noch ganz war. Aber nachher kommt nochmal kurz nachvertont. Dann sage ich mal bis später. Tschüssi. Aber sonst eigentlich nicht. So. Kann ich die irgendwie? Ah, ist natürlich auch wieder Simon. Als ob es nicht schon irgendwie vorhersehbar gewesen wäre oder so. Aber. Die. Ah, so. Auf dem Eis bewegt man sich auch so scheiß langsam. Ah. Puh. So. Und jetzt noch eine. Wo bist du da? So. Tot. Zum Glück kann man jetzt ein ganzes Leben auffüllen. Ich hasse die Gegner. Und ich kenne auch keinen Trick gegen den. Komm da eine. Plopp. Naja, bis auf ein Herz. Das haben wir ja noch verkraften, nicht wahr? Oh, wir sind schon wieder da unten. Wundert mich. Super. Herz aufgelassen, Herz verloren. Also eigentlich das Halbs, aber trotzdem. Stirb, stirb und stirb. So. Brav, brav, brav. Aua, aua. Ich sollte mir den Sprungviech angewöhnen zu legen. Mit dem geht es nämlich viel einfacher. Viel einfacher, sag ich. Ja, triff. Okay. Wow. Du Arsch. Aua. So. Fast ohne Verlust geschafft. Und jetzt kommt da Hauptprobe. Quasi. Naja, man sollte es nicht überstürzen. Wow, ich habe es geschafft. Ich habe zwar ein Haufen Leben an dem komischen roten Blob verloren, aber ich habe es geschafft. Wow. I still don't want to die. Oh, ich hasse die Lava-Fledermäuse. Ich hasse sie so. Ja, gehen wir einfach durch. Komm schon. Ja, es ist resettet, gut. Okay, dann gehe ich jetzt da rauf und dann kann ich dort dann nämlich weiter. Wo eigentlich? Ich gehe mal da. Ich weiß nicht, was dort gegangen ist, aber ich gehe mal da. Da. Da ist. So, willkommen zurück. Ich habe keine Ahnung, was ich vorhin gelabert habe. Sollte ich mir vielleicht mal noch anhören, aber jetzt ist es spät. Also, wir sind fast am Schluss angekommen, schon von dieser Aufnahmesession. Und ich habe, glaub, grad kurz geschaut, wie der Speicherplatz ist. Das ist wahrscheinlich auch der Grund, warum dass es meine Tonspur am Schluss ein bisschen zerfetzt hat. Weil ich kaum Speicherplatz mehr habe. Aber das wird sich bald ändern, weil ich eine neue, also nicht eine neue, aber eine zusätzliche Festplatte bekomme. Und sie bekomme, ich habe sie mir gekauft mit meinem eigenen Geld. Und durch das kann ich viel mehr aufnehmen und auch andere Spiele und in viel besserer Qualität, wobei ob ich bessere Qualität aufnehme, also logisch, das ist die beste Qualität, die ich kann aufnehmen, zum Beispiel wie Zelda jetzt. Aber ein bisschen bessere Qualität erinnern, da müsste ich mir noch überlegen. Aber ich denke mal, Zelda langt ja mit 1720. Also, dann sage ich mal bis zum nächsten Mal. Tschüss.